Willkommen. Willkommen an einem Sommermorgen auf der Insel Spiekeroog, der Insel, die ich am meisten unter allen liebe. Ich bin mit meinem Sohn gemeinsam auf einem Weg zum Strand, zum Sonnenaufgang an diesem Sommermorgen. Und ich will Ihnen und dir heute etwas über mein Nachdenken zum Thema Insel erzählen. Es ist ein kleines Gedicht der großen jüdischen Dichterin Mascha Kaleko. Und sie ist dabei der Frage nachgegangen, was man wirklich braucht. Der Inhalt? Man braucht nur eine Insel im großen, weiten Meer. Man braucht nur einen Menschen. Den aber braucht man sehr. Man braucht nur eine Insel im großen, weiten Meer. Nur einen Menschen, den aber braucht man sehr. Einfach mal durchatmen, hinter sich lassen, ablegen. Ich möchte nicht ständig erreichbar sein, jederzeit abrufbar sein. Manchmal möchte ich für eine Weile noch nicht einmal wissen, was sonst auf der Welt geschieht. Ich möchte hier sein, am Strand, den Sonnenaufgang erleben, das Rauschen des Meeres hören, den Schrei der Möwen. Ich möchte im Sand sitzen, manchmal etwas einfach in den Sand setzen. Das ist der Ort, an dem sich Himmel und Erde küssen. Und hier den Sonnenaufgang zu erleben, ist für mich ein Wunder. Manchmal möchte ich mit frischen Augen die Wunder Gottes bestaunen. Wenn ich die Bibel aufschlage, begegne ich auf den beiden ersten Seiten gleich zwei Schöpfungsberichte. Das sind Prosatexte. In ihnen haben sich Menschen vor Jahrtausenden versucht vorzustellen, wie alles einen Anfang genommen hat, wie die Erde entstanden ist und alles Leben. Im ersten Schöpfungsbericht heißt es, in den ersten Sätzen, Gott sprach, es werde Licht. Und dann war das Licht da und hat die Dunkelheit geschieden vom Tag. Und dann heißt es weiter, Gott trennte das Feste vom Wasser, das Meer vom Land. Beides erlebe ich hier am Strand dieser wunderbaren Insel. Man braucht nur eine Insel im großen, weiten Meer. Man braucht nur einen Menschen. Eine Insel betrachte ich aber auch als Bild für mein Leben. Inseln sind einzigartig, so wie mein Leben einzigartig ist und das Leben all der Menschen um mich her auch. Zu meinem Leben, wenn ich im Bild der Insel bleibe, gehören viele Möglichkeiten, bei mir zu landen, mir nahe zu sein. Manchmal reicht eine Furt, manchmal ein kleines Boot, manchmal eine große Fähre. Leben zu teilen heißt, zwischen Höhen und Tiefen sich zu begegnen, zwischen Ebbe und Flut. Es ist die Begegnung mit den Gezeiten, die meinen Lebensrhythmus bestimmt, die meinen Lebensrhythmus ausmacht und mich immer wieder neu prüfen lässt. Wo bin ich eigentlich in meinem Leben? Wo stehe ich? Und wie zeigt sich bei aller Beständigkeit der Wandel in meinem Leben? Man braucht nur eine Insel im großen, weiten Meer. Menschen, aber braucht man sehr. Angekommen am Strand, am Meer, dort wo die Sonne aufgegangen ist, dort wo die Möwen fliegen, eine Insel. Jede Insel hat sich eines Tages aus dem Meer geformt, aus dem Meer erhoben. Und jede Insel ist in jedem Herbst bedroht von den Stürmen, die die Dünen angreifen, die das Feste gefährden. So ist es auch mit meinem Leben. Ich bin eines Tages geboren worden, ich lebe, bin immer wieder bedroht und eines Tages, so wie eine Insel untergeht, werde auch ich sterben. Die Insel ist ein Bild für mich und für mein Leben, eine spirituelle Erfahrung. Und ich habe das Ganze in ein Gedicht gebracht,
aus dem ich zwei Strophen lese. Wind fährt, böe ich mir durchs Haar, so wie es all die Jahre war. Möwen schreie, ich bin frei, abgelegt vom festen Land. Ein paar Felsen, Dünen, Sand machen mich schön für dich. Eine Insel, umspült vom Strom der Zeit. Eine Insel im Meer der Ewigkeit. Eine Insel, die Stürmen widersteht und die doch eines Tages untergeht. Ich bin Insel, ich bin Strand. Ich bin Hafen, Fels und Sand. Bin auf Zeit, Ewigkeit. Bin ein Mensch, der kommt und geht, der aus Widerspruch besteht, Ebbe, Flut, Angst und Mut. Eine Insel, umspült vom Strom der Zeit, eine Insel im Meer der Ewigkeit, eine Insel, die Stürmen widersteht und jedoch eines Tages untergeht. Ich wünsche gesegnete Gedanken rund um das Leben auf der Insel und grüße dich und euch herzlich. Nicht viel hab ich mir mitgebracht vom leeren weißen Strand. Salz auf der Haut und Wind im Haar und Muscheln in der Hand. Gedanken, die auf Wellen reiten, Spuren, die im Sand verwehen. Mein Herz im Rhythmus der Gezeiten, mein Wunsch mit dir den Weg zu gehen. Man braucht nur eine Insel im großen, weiten Meer. Man braucht nur einen Menschen, den aber braucht man sehr. Mein Sammeln nicht, auch um mich her ist Platz. Dennoch komm ich reich zurück, denn Muscheln sind mein Schatz. Sind Augen, die mir Schönheit zeigen, Ohren noch vom Meer berauscht. Nur für den Himmel voller Geigen hätt ich das alles eingetauscht. Braucht nur eine Insel im großen, weiten Meer. Man braucht nur einen Menschen, den aber braucht man. Braucht nur eine Insel im großen, weiten Meer. Man braucht nur einen Menschen, den aber braucht man sehr.